Hallo mitenand, da isch Extus 19. Ich begrüße euch zu meinem Let's Play Minecraft 1.8. Ich freue mich drauf und natürlich machen wir da New World. Ja, wie kann es auch anders sein? Ich bin wahrscheinlich nicht der Erste, der das so macht. Jetzt kann man da noch Games Modes umstellen, eben nur bauen oder halt mit Levels, Health and Hunger. Das ist eben schon noch geil, das machen wir natürlich gerade. Und los! Dank dem Greenray X5. Sorry für den Dingsler. Wow! Dank dem Greenray X5 habe ich schon mein HD Texture Pack. Danke ihm sehr dafür. Wow, was ist denn das geil? Schau mal die Bäume an. Ich habe noch nichts Spezielles vor. Ich habe jetzt einfach mal eine Folge aufnehmen. Dass wir euch da präsentieren, dass ich das schon habe. Ja, ich hab's. Da sind die Schäfli schon am Schwäderle. Es hat viel mehr Tiere, fällt mir gerade auf. Schaut mal das an. Hey. Schaut mal das an, wie das geil ist. Herrlich. Hey Säuli, hoi. Ja, freut mich, dass wir da sind. Und natürlich hole ich mir da... Ah ja, sie flüchtet, habe ich gelesen. Nein, jetzt muss ich sogar meine Dreckschäfli nachrennen. Und, habt ihr gesehen, die grünen Kugeln? Das sind EP gewesen. Es gibt EP. Was man damit machen kann, keine Ahnung. Ach, nein, das ist mühsam. Ich sag das jetzt, scheisst mich das Flüchten von den Tieren schon an. Aber ich will gerade als erstes können ein Bett machen. Komm, komm. Wow, und der Berg ist auch cool. Eben, ich habe noch keinen Plan, was ich werde machen. Adder-Mod werde ich sicher nicht machen, weil das ist mir jetzt nochmal ein bisschen... Ja, es ist nicht viel Arbeit, aber wenn es dann erst im November, sorry, September haben wir. Geil. Wenn es dann im September richtig rauskommt, ist der Adder-Mod sowieso integriert. Und ja, dann könnt ihr Let's Plays richtig anfangen. Komm schon, gib mir noch eine Wolle. Gut, sehr schön. Ich hole mir natürlich Holz. Ich weiss nicht, was ich... Yeah, Achievement, yes, getting wood, yes! Ja, das ist... Unglaublich ist das, der Extus 19 hat Holz geholt. Gut. Weiter im Text, ich weiss noch nicht, was ich soll machen, ich weiss noch nicht, was ich wird machen. Gib mir Tipps, ich lasse mich überraschen, ich kann... Wahrscheinlich kommen mit Ideen, während ich Tipps lese und so auch. Also, eine Idee von mir wäre natürlich, so ein Dorf suchen, also ein Kackhaus errichten, so wie eine Basis. Das könnte ich eigentlich gerade da machen, das gefällt mir recht, so ein bisschen Dschungel, Regenwald, so. Was ist das? Das könnte dann... Aha, das ist einfach das, was anders aussieht. Gut. Das Hängegestrüpp da. Hängebäume. Liane. Ah, ich bin der Tarzan. Oder so. Ja. Wie ihr seht, hat es unten auch so Toastbrotstückchen. Das ist nichts anderes, als dass ich Hunger bekomme mit der Zeit. Ja, ich komme Hunger über. Wahrscheinlich stirbt man dann auch, wenn man kein Essen mehr hat. Sehr wahrscheinlich. So, aber ich will natürlich nicht, dass da der schöne Wald kaputt geht. Mich interessiert es natürlich auch, ob das genau so nachwächst. Also mit diesen Lianen wieder. Sollte zwar schon. Und natürlich brauche ich eine Karte. Das heisst, ich nehme das gerade mal mit. Ich will vor allem auf Erkundungstouren gehen. Kann ich Pilze so essen? Nein. Ich will vor allem auf Erkundungstouren gehen, so ein Dorf finden, dort alles zusammenschlagen, was mir in den Weg steht, einfach, dass ich das Dorf kann übernehmen kann. Oder mich mit denen anfreunden, je nachdem, was halt möglich ist. Ich habe keine Ahnung, ich habe zwar Patch Notes durchgelesen, mehr weiss ich aber nicht. Ah, cool. Scham! Den nehme ich auch mal mit, einfach, dass ich nicht mehr muss suchen nachher. Wow, aber die Berge sehen schon geil aus, hä? Gut, Soll ich im Urwald bleiben? Soll ich da aufsteigen? Soll ich Kohle holen? Wow, wieso steht Licht? Wahrscheinlich ein Loch, hä? Okay, gemütlich. Und da geht's grad weiter. Ja, sie haben jetzt auch und Eisen. Gut, also da wird gerade mal meine Basis. Ja, voll geil. Einfach so in diesem Tal mache ich mir ein kleines Hüttli. Da hat es Höhlen. Da hat es einen See. Da hat es Kohle. Ja, da bleibe ich mal für den Moment, oder? Was meint ihr? Da mache ich meine Kartenfabrik. Ich brauche wahrscheinlich viele Karten. Ich hoffe, sie haben jetzt das geändert, dass die Karte gespeichert wird, aber ich glaube es zwar nicht. Yes, und das geht bei mir jetzt auch endlich. Habt ihr gesehen, wie tief das gegangen ist? Hä? Ah, warte so. Sam! Habt ihr gesehen? Jetzt haben gerade mein Brot hat geschüttelt. Wow. Das ist ein Timer. Okay, ein Timer, der im Moment nicht relevant ist, weil ich will Minecraft spielen. Gut. Yes, Benchmarking, Benchmarking! Seht ihr das? Unglaublich! Nach 10 Minuten habe ich schon den Benchmarking-Dings. Wow! Okay. Ich brauche natürlich Pickel. Ich mache mir jetzt nur ein. Yes, time to mine! Okay, ich werde mich noch ein paar Mal freuen, weil ich einfach hoch motiviert bin. Mal schauen, wie viel das ich jetzt gerade aufnehme. Ich würde mal behaupten, das wird jetzt sicher mal mindestens eine Folge für heute. Heute wird wahrscheinlich für euch erst Freitag sein, weil ich zuerst noch Half-Life hochlade. Oh, ein Stückchen brauche ich noch. Nein! Ach. Sorry, dass es gerade so dunkel ist. Ich habe gerade ein bisschen gefailed. Was ist das? Brauner Stein. Also es sieht so braun aus, habe ich das Gefühl. Ah, das ist Beleuchtung wahrscheinlich. Oder? Nein. Ich habe gelesen, Beleuchtung soll anders sein. Gold für die Fackeln und bläulich für das Sonnenlicht. Irgendwie etwas so habe ich gelesen. Ich weiss gerade nicht mehr. Und ich da natürlich, ja, weg mit dir, Holzding. Getting an upgrade! Getting an upgrade! Ja. Ja, also, wo habe ich jetzt das Eisen gesehen? Das ist, glaube ich, irgendwo da oben noch. Nein. Geh doch einfach heim. Ich brauche ihn nicht. Was soll ich noch sagen? Eben, sie haben es so gemacht, dass weniger Engpässe gibt. Also Engpässe, Dead Ends, Sackgassen. So kann ich es gaxen. Sackgassen in diesen Höhlen. Und das finde ich grauenhaft geil. Mich nervt es immer, wenn man nach so kurzer Zeit schon wieder muss raus aus diesen Höhlen. Aber wo habe ich jetzt das Eisen gefunden? Da bin ich doch runtergekommen. Also gefunden. Eben, ich habe es nur mal gesehen im Vorbeilaufen. Wow. Das ist so geil. Einfach all die Farben, die es neu drin hat. Das ist grauenhaft lässig. Ja. Ich will eigentlich gerade das Eisen holen, aber ich finde es irgendwie nicht mehr. Ich finde es nicht mehr. Ja, ihr merkt, ich bin ein bisschen aufgeregt, ja. Ein bisschen sehr. Vor allem auf die Nacht. Ich bin extrem gespannt auf die Nacht. Ich habe noch nie einen Enderman gesehen. Ja, auf einem Picture, natürlich. Und ja, ich habe es bei den Swiss Let's Players habe ich es ganz kurz gesehen, aber ich habe fest die Augen zugemacht, weil ich es eigentlich, yes, selber haben wollte sehen. Hä? Oh nein! Was ist VOF? Wow! LSD-Trip! Wow! Also gehen wir das Eisen holen. Ach du Scheiße, was ist denn das? Quake Pro. Ach du Scheiße, das brauche ich also mal gar nicht. He? Ich brauche das. Wow, meine ich das nur oder geht es ein bisschen schneller? Mit dem Steinpickel. Sehr schön, die ersten 4 Eisen. Ui, schaut mal, das Brot ist schon angeknabbert. Das zehrt an meinen Nerven, das geht ja recht schnell. Das finde ich recht geil. Also, das heisst, ich fange gerade mal an, wieder mit einer Pilzzucht irgendwo, gerade da einfach ein kleines Räumchen. Ich hole mir da ein bisschen Erde, dass ich ja, eben erstens mal da ein bisschen Platz habe. Platz für was? Pff, ich gehe nachher eh auf die Reise, aber ich mache mir jetzt einfach mal Ein Stützpunkt, oder? Tönt doch logisch. Und zwar auch ein ungefähr sicherer Ort, wo ich da zumachen kann. Da können wir jetzt vielleicht auch rein. Ach, egal. Ich mache mir jetzt einfach ein paar Pilze. Es sind zwar nur die da. Vielleicht eben, ich bin nicht mal so lange da wahrscheinlich, um das genau anzuschauen. Ah, dort wär's easy gewesen, hä? Ich bin doch ein Dödel. Egal. 5 ist besser als 1. Und ich sollte mich dann... Ja, nein, es ist erst 1 weg. Ich wollte sagen, ich sollte mich dann auf die Suche nach mal zu essen machen, aber das stresst jetzt wirklich noch nicht. Hä? Ja, irgendwie finde ich das Licht ein bisschen scheisse animiert. Ich meine, so gefällt's mir besser wie da als so. Ich weiss nicht, es sieht nicht irgendwie schattig aus. Für mich sieht's irgendwie rostig aus oder so. Ja, schau mal die Kohlen an, das ist doch weh. Jetzt muss ich schimmlige Kohlen abbauen, weh. Ih, es gibt schimmlige Fackeln, die grün leuchten, musst du schauen. Und Eisen. Ja, ich glaub, sie haben eindeutig mehr Ressourcen nie gebaut. Schon bei der alten Welt, wo, also alt, ja, bei der 1.7 Welt, die ich gemacht habe. Ist mir das irgendwie aufgefallen. Und ja, so lange spiele ich Minecraft noch nicht. Ich spiele es erst seit, was ist es gewesen? 1.4 echt? Kann das sein? Keine Ahnung, wenn ich es herausgefunden habe. So, oh. Ah, kein Tier gesehen, hä? Aber das erste Biom, das ich gerade gesehen habe, war wirklich geil gewesen. Und ehrlich gesagt, ich will dort hin zurück, mein erstes Haus machen. Ich weiss nicht, wieso ich jetzt da wieder in so einen stinkigen Berg rein bin. Fackeln, Fackeln. Yes, so geil, es geht endlich. Schau mal, zeig dir. Ist bei mir nie gegangen, ich musste immer mehrmals klicken. So. Schön viel Kohle. Kohle, Kohle. Ich muss das Lied von ihm wieder mal schauen. Ich habe es schon lange nicht mehr geschaut. Der mit den Kühen, die abgehen, das ist ja so herrlich. Hat echt gut gemacht, das ich. Ja, und es hat wirklich keine Dead Ends mehr. Hey. Ah doch, gut, das freut mich. Also jetzt freut es mich, weil ich kann wieder raus. Oder auch nicht. Nein, ist jetzt schon Nacht geworden. Okay, schön. Mache ich mir ins Schwert. Okay. Da. Oh nein, ich habe das Energie verloren. Jetzt schon. Hä? Ja, jetzt bin ich irgendwo bei Sandstone unten. Ja, schon gedacht. Gut, egal, da bin ich noch relativ sicher. Haben wir jetzt da ein paar Steine. Machen wir einen Ofen, schmelzen mein Eisen rasch. So alles nur einmal gebrauchen und dann rühre ich es eh weg und ich gehe dann auch weiter. Ein bisschen die Nacht durchstreifen. Ja, wahrscheinlich seht ihr es dann nicht so gut, für das müsst ihr dann selber Minecraft spielen, aber ich könnte es euch dann ja erahnen. Nein, ich probiere schon Fackeln setzen. So. Hot Topic! Hot Topic! Ja. So, jetzt Däumchen drehen. Düm, düm, düm. Jeopardy-Musik. Ja, ich bin gerade überlegen, wie sie geht. Ich kann sie nicht mehr. Düm, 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 düm. Los, los, los. Acquire Hardware! Acquire Hardware! Ja. Ja, aber mein Essen-Dings macht mir schon langsam Sorgen, wenn ich jetzt nicht rauskomme und dann noch gegen Zombies muss kriegeln. Oh nein, ein Skelett. Sonst sehe ich nichts. Ich weiss gar nicht, sagt mir bitte, wie es auf YouTube aussieht, weil ich habe. Hat ich mich nicht gesehen. Ich habe das Gefühl, es ist ein bisschen heller als sonst. So. Ah nein, ich habe kein Stückchen mehr, ich habe ja alles gemacht. So, mein Holz geht leider auch zur Neige. Was ever. Ein Schwert. Und ein Pickel. Das muss noch so sein und die Stufe muss da sein und der Crab kommt dort hin. Der Crabbity Crab ist dort hin. Und gib mir mein Eisen hin. So, jetzt. Gehen wir mal schauen, wer da noch auf mich lauert. Ich hoffe natürlich ganz viele Feinde. Ups. Ups. Ein Rumspienzeln. Ui, ja, dort hinten wieselt es aber rum. Drei Skelette, Spinnen, Zombie sehe ich. Dort ist ein Enderman. Dort ist ein Enderman. Seht ihr ihn? Nein. Habe ich jetzt. Nein, habe ich das Zielding auf ihn gerichtet? Ich habe eben gelesen, man darf das Fadenkreuz nicht auf ihn richten. Okay. Da ist. Oh, da kommen wir jetzt rein. Also ich habe einen recht blöden Ort ausgesucht. Egal. Meine Kohle nehme ich gerade wieder mit. Ja. Ach du Scheiße. Ist das der Enderman gewesen? Der ist wahrscheinlich zu hoch oben runtergefallen. Nein, ich glaube, es war ein Zombie gewesen. Okay, ich gehe jetzt einfach draussen ein bisschen rumstrielen wie ein mutiger Katzenstrolch. EP, schauen.